Fein! Da werden schon ein paar Himbeeren genommen, seh ich. Gib's von dort auf die Seite, drängst von dort weg, dass sie viel reinkommen. So ist fein! Clio, sehr brav! Nein, gell? Die lassen wir in Ruhe, weil sonst wird's krochen. Mama hat ihn reingeschrieben mit. So ist fein, so ist fein! Super! Da können sie fressen! Sehr brav, Max! Toll gemacht! Super! Das ist natürlich schon ein Hitfeier, oder? Muss man schon sagen. Fängt schon aus? Na ja! Der hat's ja so genommen, so in Fuß, was der... Ja, das kann ein Verstauchung gewesen sein. Maxi, möchtest du, dass dich einer in den Hintern biegt? Clio! So! So, Mama! So ist fein! Na klar, meine Blumen bitte! Ich seh schon Kuma! Speedy! Ich seh schon Kuma! Wer da randaliert! Speedy! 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 So ist fein! Na los! Los! Hier! Hier! Sitzen! So ist fein! Los! Hier! Nein! So ist fein! Das muss da drinnen sein! Auch die Pippi haben das Recht! Speedy! Hier! Ich hab' keinen! So, eines noch der Speedy! Der Max! Die Chucky! Möchte nichts hören und so gar nichts sehen! Und der Monzer! Und die Ehm! Jaja! Das ist normal! Das ist Wurst! Das ist ein Dünger! Warten! Disziplin! Oder was ist das? Und die Clio! Fein! So ist fein! So ist fein! Speedy! Tolla Puppe! Sonst kriegst du die Leine rauf! Nein! Nicht einmal schauen! Würde ich es nicht! So ist fein! Sind die anderen zwei Banditen? Okay! Und schon im Blumenbett! Jaja! So ist fein!